Als Hals-, und Ohrenarzt bin ich dazu aufgefordert, alle relevanten Strukturen im Kopf-Hals-Bereich zu untersuchen, um irgendwelche Engstellen, die natürlich dann die Schnarchgeräusche verursachen, zu finden. Das Wichtigste ist tatsächlich erstmal herauszufinden, wo ist denn das Hauptproblem. Dafür gibt es eben unterschiedliche auch diagnostische Untersuchungen und eben auch diese flexible Untersuchung. Mit der flexiblen Kamera ist es möglich, alle Engstellen im Kopf-Hals-Bereich sehr gut darzustellen. Und danach richtet sich dann auch die Therapie. Man schnarcht natürlich nicht mit der Nase, aber wenn die Nase verstopft ist, macht man den Mund auf und es kommt dort zum Schnarchen. Also ist natürlich ein wichtiger Faktor auch eine bessere Nasenatmung. Der nächste wichtige Schritt ist der Nasenrachen. Sind es dort Veränderungen wie Polypen bei kleinen Kindern, muss man bei kleinen Kindern die Polypen entfernen. Ist ein Gaumensegel zu tiefstehend und zu schlaff, dann kann man es durch eine bestimmte Operationstechnik straffen. Dazu gehört dann auch das berühmte Zäpfchenkürzen, was aber nur einen Teilaspekt darstellt. Im Mundrachen spielen vergrößerte Gaumenmandeln eine große Rolle und hier wird zum Beispiel nur durch eine laserchirurgische Verkleinerung eine optimale Größe erzielt bei gleichzeitiger Erhaltung der Funktion, die ja für das Immunsystem extrem wichtig ist.